schwarz und dunkelblau zusammen funktioniert einfach nicht all right lukas ich mache den krass auto fertig mit schwarz mit dunkelblau und zeig dir dass es kein problem ist let's go so freunde ihr kennt mich jedes gute autofag mit der hose an wir nehmen die parachute pants in schwarz von der video department ist unreleased deckt perfekt auf die schuhe und ist schwarz mit diesem basic hoodie in so einem washed black hat auch einen cool fit und diese marine beziehungsweise dunkelblaue jacke von arctricks auch die einzige dunkelblaue jacke die ich habe obwohl ich kein großer fans fan bin heute mit den fans new school einfach weil sie dunkelblau sind und aktuell auch die einzigen band schuhe die ich gerne rocke deswegen gut ich wollte eigentlich diese call in eyewear sonnenbrille nehmen aber die wir wissen zu viel matchy matchy gewesen deswegen gehen wir heute mit dieser deppich die cap und der neuen deppich die bag und ich bin voll eiser irgendwie heute so kommt noch diese ring von created by ill und diese silberkette die es so twistet beides in silber weil gold mir auf jeden fall zu viel gewesen das ist unser fertiges outfit ich würde sagen dunkelblau und schwarz ist gar kein problem aber kommentiert welche packen wo ich das nächste machen soll weil das war for real so easy zu verschwinden auch haben alles